und willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ich habe mir gedacht, bei diesem geilen Event, wo es so viele heftige Skins gibt, in Overwatch, Jubiläums-Event, habe ich mir gedacht, das ist meine Maus da, habe ich mir einfach mal gedacht, Yoshi, du gönnst dir 56, also 50 Lootboxen, 56 habe ich jetzt. Ich habe gedacht, 56 Lootboxen öffne ich nicht allzu oft und ich habe gedacht, das muss festhalten und das zeige ich dir auch noch auf YouTube, ja. Genau, und die öffne ich gleich. Und weil ich erst Level 132 bin und ja, ich nicht so krass oft viele Lootboxen öffne. Also ich habe nicht so krass viele Lootboxen, deswegen habe ich nicht so krass viele Items. Und ich würde sagen, ich öffne jetzt die Lootboxen. Und was mir noch aufgefallen ist, dass hier die Jahreszahl dran steht von 2017. Cool, oder? So, ich würde sagen, erste Box wird geöffnet. Aber bevor ich das tue, ist mir gerade noch eingefallen. Mir fallen viele Sachen ein. Es gibt so eine Chance für die Lootboxen und die werde ich irgendwo einblenden. Und dann hoffe ich, dass ich die Chance von den Lootboxen kriege. Mein Kumpel hat 10 Loot... Also, ja doch, mein Kumpel hat 10 Lootboxen geöffnet, hatte 2 legendäre. Obwohl man eigentlich alle 11,5 Lootboxen eine legendäre bekommt. Okay, los geht's. Erste Box. Oh, was episches. Oh, schade, Geld. Hier, cool. Neues Spielereignis, so heißt das. Weiter geht's, Alter. Bin gespannt. Die epischen Sachen sind... Oh, ein Emote. Oh, schade. Egal, ist trotzdem cool. Alle neuen Emotes sind Dances. Ja, jeder hat einen Dance bekommen. Und ich habe gerade gedacht, das ist nicht das Neue, aber dann habe ich gedacht, dass es Sitzen ist. Daran erkennt man ja, dass das Neues. Ich habe gedacht, das ist... Also, weil sie hat noch ein Neues bekommen, aber das ist kein Jubiläumsding, sondern die Sombra hat kein Neues bekommen. Kein Neues. Oh, was Legendäres. Oh. Den Imkerin-Skin rüste ich natürlich aus. Ich habe sonst hässliche Skins für mal. Jetzt habe ich einen Skin, der okay ist. 2 Sprays. Nice. Der Kohle ist der Preis. Okay, diese Spielekarten. Was sagt die Anna dazu? Wenn du leben willst, komm mit mir. Okay. Ja, geiles Handy. Was nehme ich denn da? Sieg für die Rechte. Das nehme ich. Ja, weiter geht's. Gendy Scan, den ich schon habe. Oh lol, schon wieder was, Alter. Ja, genau. Genau, da kriegt... Ja, was soll man dazu noch sagen? Ich habe mir gedacht, ich nehme das auf, ja, vielleicht interessiert das nicht so viele Leute, aber dann ist auf jeden Fall für mich, dass ich so viel krasse Scheiße bekomme. Hoffentlich auch. Und da ist sie einfach. Wie viele Lootboxen waren das jetzt? 6? Warte, ich habe bei 56 angefangen. Jetzt bin ich bei 50. Es waren 5 Lootboxen, 2 legendäre. GG. Okay, 2 Spieler-Icons, 2 Sachen, die ich schon habe. Natürlich freue ich mich auch über das Geld. Also ich werde jetzt... Oh, das ist einfach nicht... Nee. Es ist nicht real. Genau. Okay. Ja, wahrscheinlich, oder? Boah, wie ich mich freue. Oh, noch eine Spielkarte. Oh, die sind so gut. Ah, die andere habe ich nicht ausgerüstet, ne? Egal. Oh, die sind so gut, diese Spielkarten. Die will ich alle haben. Will ich nicht. Ich will alle Emotes und alle legendären haben. Vor allem die beiden legendäre waren auch noch 2 neue Skins. Der dritte war Geld, aber Geld ist auch okay. Kann ich mir neue legendäre kaufen. Oder die ganzen Emotes. Oh, was episches. Ah, was? Emote. Völlig erschöpft. Ich bin auch völlig erschöpft, Alter. 3 legendäre. In so kurzer Zeit. Was sagt der Weaver? Ich lasse niemanden zurück. Weißt du, ich spiele das Spiel auf Deutsch, weil ich deutsche Synchronsprecher so gerne hier mag. Was lebt, kann ich töten. Ich mag die deutschen Synchronsprecher so gerne. Alles ist im Fluss. Ja, wenn man es reingeworfen hat. Okay, weiter geht's. Ja, nicht mehr so krass ist, aber glaube ich schon alles. Peak Bube. Ist okay. Wenn ich zufrieden bin. Ein legendäre. Ein paar epische waren auch.
Oh, nice. Ich bekomme ja auch die ganze Zeit die Spielkarte. Krass. Mein Triumph stand nie in Frage. Ich bin ja eventuell Hanzo Main. Du kommst mir bekannt vor. Habe ich dich nicht schon mal abgeknallt? Weiß ich nicht. Was ist das? Wie? Wer ist das? Keine Ahnung. Hab noch nie gesehen. Weiter geht's. Oh, was episches. Oh, das Tanz-Emote für Zenyatta. Oh, das ist so gut. Aber da erstmal angucken. Ja, ich kenne das schon, aber vielleicht kennst du das noch nicht. Ah, es ist so gut, das Tanz-Emote für Zenyatta. Sein Kugelchen. Mit denen er darum spielt. Stattdessen nehme ich hier ruhig. Oh, es ist gut. Ich gucke mir nicht alles an, weil ich glaube, uns dauert das Video zu lang. Oh, was episch ist. Ja, nice. Joker für Junkrat. Und das Spieler-Icon von Diva. Aber ich habe Junkrat, weil ich mag auch gerne Junkrat. Junkrat spiele ich auch gerne. Ah, nice. Ah, das Highlight-Intro. Das ist so gut, das Highlight-Intro. Das habe ich sogar ausgerüstet. Das ist einfach gut. Weil dann wird nämlich als allererstes ein anderes Highlight-Info eingespielt und dann ist der Sombra, die hackt das dann und dann hat man nämlich als Sombra ein Highlight. Und Meisterhaft. beide Sprüche habe ich jetzt von Hamzo. Der heißt nicht Hanzo, der heißt Hamzo. Ihr habt das so gewollt, mag ich nicht. Oh. Habe ich endlich auch mal das Spieler-Eigen für Genji. Aber nice. Das Tanz-Emote für Lucio. Ich mag das nicht so gerne, weil... Guck dir das an. Was macht er da mit seinem Bein, Alter? Das verstehe ich nicht. Habe ich schon. Aber ich habe gar nicht mal so krass viele Sachen. Wie jetzt vielleicht andere YouTuber, von denen du auch mal ein Take-Opening geguckt hast in Overwatch. Ey, das ist cool. Was nehme ich? Das. Das ist cool. Oh, 38 Lootboxen. Mal gucken, was das ist. Okay, nice. Nice. Weiter geht's. Wer ist das? Das ist Jaina aus. Ich weiß nicht. Auf jeden Fall kann man die in Heroes of the Storm spielen. Oh, Hanzo. Kinebe. Das muss ich natürlich nehmen. Okay. Oh, legendär. Oh. Der ist cool. Aber ich würde mich auch über die neuen... Ach, ich habe ja... egal. Über die neuen gelben Enna-Skin. Über die neuen Skins wünschen. Einen kann ich mir auf jeden Fall kaufen. Oh, was episches. Bitte tanzen. Tanzen, ja. Für Mai. Was ich nicht so cool finde. Tanz ist Tanz. Tanz ist Tanz. Das sieht mega cool aus. Was ist das für Rothorn, ne? Ja. Gesenkte Wildsau. Okay. Ich will krasse Scheiße. Ich hab's da schon krasse Scheiße bekommen, aber ich bin noch krasser. Vertrau mir. 2 neue Sprüche, vertrau mir. Ich vertraue dir mal. Denn Anleitung brauche ich nicht. Kommt her, wenn ihr euch traut. Guck mal. Sie sagt, kommt her, wenn ihr euch traut. Und er sagt, vertrau mir. Und das ist eine coole Siegerpose. Ich weiß gar nicht, was ich sonst als Siegerpose habe. Oh, was episches, Alter. Das läuft ja richtig. Oh, nice. Den nice sind ja das Skin. Aber ich habe den Nussknacker aus Weihnachten. Den behalte ich. Den Nussknacker. Das sieht richtig low quality aus. Da und da, das sieht irgendwie richtig komisch aus. Weiß nicht, was da los ist bei Blizzard. Oh, wieder was episches. Oh, das Tanz-Emote sind Saya. Ich freue mich über alle Tanz-Emote. Pow. Wobei, ich habe erst gedacht, was ist das für ein Tanz, aber es gibt so coole YouTube-Videos. Tanzreferences. Dass die immer aus irgendwelchen Sachen kommen, die Tänze aus Overwatch. Also viele, nicht alle, aber viele. Ich rüste das erstmal einfach alles nach oben aus. 30 Lootboxen noch. Die 31. Die 2 blaue. Ah, Sachen, die ich doppelt habe. Ah, nicht so ein cooler Skin für Mercy. Das ist cool, das Spray. Komm her, ja.
Das ist cool. Weiter geht's. Heißes heiß. Blau, blau. Wie enttäuschend. Ein bisschen schon. Wie enttäuschend. Aber eigentlich nicht, Alter. Ich habe so viele kranke Sachen bekommen. Aber ich werde hier irgendwo das einblenden, wie viel ich hätte bekommen können. Oh, das mag ich, Retro. Ich mag gerne Pixel-Sachen. Und das ist ja, also das ist halt Retro. Und das ist auch ein bisschen pixelig. Sombra. Oh, da sahen die Haare gerade einfach. Blau. Blau, blau, blau. Oh, nice. Pick 9. Für die Uisa. Ach, nice. Das ist wie Trommel. Und war das so? Ah, nice, nice. Das ist cool. Die Trommel. Halt ihre Ult. Dann steht hier so eine coole Trommel auf. Blau. Okay. Lucy O's! Die wecken den Healer in dir. Ey, das ist nice. Ach, das sind diese... Ah. Lucio O's, das sind so komische Chips. Das Spray hatte ich ja auch schon irgendwo rumstehen. Das sind so komische... Nee, Cornflakes. Was ist das? Nice. Was? Ein Emote? Nee, ein Highlight-Intro. Für den Genie. Das ist cool, das mag ich. Ah, ist auch cool. Ah, ist nicht cool. Weiter geht's, weiter geht's. Bei Blue. Ah, okay, 2 neue Köpfe. Flossen hoch. Nö, gerade nicht. Hör auf, meine Maus. Wieder 2 blaue. Toll. Oh, nice, Bist du nice. fertig? Noch nicht. Noch bin ich nicht fertig. 23 Lootboxen noch. 23 noch. Was noch? Ah, Sachen, die ich schon habe. Oh, ein Diva Spray, was ich nicht so schön finde. Weiter geht's. Episch, Geld. Skin, den ich habe. Zaya. Reinhard Spruch. Wurde deutsche Wertarbeit. Deutsche Wertarbeit. War das schon alles? Ah, das habe ich zweimal ausgerüstet. Deutsche Wertarbeit. Oh, oh shit. Oh shit. Das sind zwar nicht 2 neue, aber das sind 2 absolut coole Skins. Ja, genau, Alter. Was für ein Lack. War das episch? Das ist episch. Boah. No way, Alter. No way. Mega gut einfach. Ich wollte es nämlich hinschreiben, wie viel ich hätte bekommen können, der Statistik nach. Damit du siehst, ob sich das lohnt oder nicht. Aber ich würde sagen, es lohnt sich. Einfach kranke Scheiße. Wir sehen uns in der Hölle. Okay. Machen wir das? Weiß ich nicht. 18 noch. Ich behalte übrigens eine Lootbox, weil ich finde, die sehen cool aus. Davon behalte ich gerne eine. Oh, was episches, nice. Oh, das Tanz-Emote. Naja, wenn man es tanzen nennen möchte. Reaper ist einfach zu heftig zum Tanzen. Ich merke das schon. Ich mag den Synchronsprecher von Reaper. Kühles Blondes, bitte. Hätte ich schon ganz gerne, ja. Ist echt warm. Was? Das ist nicht... Das ist... Und dann den neuen Genji-Skin. Das kann nicht wahr sein. Es kann einfach nicht wahr sein, wie heftig das einfach mal ist. Den coolen Power Ranger Skin für Genji. Und aus 50 Lootbox, wie viele Skins waren das denn jetzt? Ich kann gar nicht mitziehen, ich wusste es. Oh shit, und ich habe noch 15. Ich wäre jetzt sogar damit zufrieden, wenn jetzt kein legendärer mehr rauskommt. Okay, noch ein Luisa Skin. Boah, ich kann nicht mehr, Alter. Pff. So krass. Und ich hatte das noch nie. Ist nicht so einer, dass ich übelst am Lacken bin, immer. Ich habe selten Lack. Und jetzt bekomme ich welche. Geil. Einfach nur heftig. Hanzo-Spray. 3 Sachen, die ich doppelt habe. Boah. Junge, Junge, Junge. Blizzard macht mich fertig. Nice. Queen. Karo Dame. Ich finde auch diese Hieroglyphen, die finde ich cool. So als hätte Farah schon übelst lange gegeben. Play nice, play Farah. Hart aber Farah. Siegerpose, Schulterblick. Der guckt jetzt nach unten. Jetzt guckt er nach... Ah, jetzt guckt er dich an, ja?
Mach dich fertig. Und ein Mercy Spray habe ich auch noch gesehen. Alter, wie. Boah. Oh, nice, neuer Schroff. Ich komm nicht klar, ey. Ja, ich auch nicht. Und das mag ich voll gerne. Ich komme nicht klar, Alter. Ich komm nicht klar, ey. Einfach nochmal abspielen, weil das einfach so krank ist. Wie viele Legendaries schon. Oh, lol, 4 blaue hatte ich auch noch nie. Ah, wieder diesen... Oh, und Bananen. Banane für den Winston. Aber Winston mag lieber Erdnussbutter. Oh, ein episches, heftig, nice. Oh, schon wieder ein Tanzen. Die geben mir doppelte Tanzsachen. Egal, 5000. Alter. Ich kann mir schon fast 2 legendäre kaufen. Ja, doch, fast 2 legendäre kaufen. Karo Ass. Für die Tracer. Tracer Messer. Okay. Bluer. Ich krieg die ganze Zeit Oasis-Skins. Karo Bube. Für den junkigen Junk. Ja, für den Junkrat auf jeden Fall, weil das ist Junkrat. So sieht Junkrat in Wirklichkeit aus. Das ist Lucio. Also vielleicht hast du keine Ahnung von dem Spiel. Auf jeden Fall ist das Lucio. Ich kann euch nicht hören. Aber das habe ich schon davor gesagt, dass Lucio ist. Lucio. Oh. Noch ein ewiger. Oh, das Tanzi-Mode für Reinhard. Oh, das ist so gut. Wie verliebt er in seinen Hammer ist. Hat Reinhard für seinen Hammer einen Namen? Habt ihr Lust auf Barbecue? Ich hab Bock auf Barbecue, weil es so warm ist. Bock auf Grillen, Alter. Sind die kleinen Dinge. Ah, ich behalte die alle. Fehler 404. Sarkasmusmodul nicht gefunden. Oh, es ist gut. Oh, es ist gut. Fehler 04, Alter. 360 No-Scope, Alter. Oh, nice. Und noch ein Spruch für rein. Ritter ungeharnischt taugt so gut wie gar nicht. Voll gut. Voll gut. Ich mag Reime. Okay, 6 Lootboxen noch. 2 blaue. Hugh Grace. Boah, das leuchtet richtig auf dem weißen Hintergrund. Okay, 2 blaue. Lucio Skin. Okay, next Lootbox. 5 noch. Oh, was episches. Tanzi-Mode? Ja, Tanzi-Mode für Junkrat. Oh, das ist so gut. Ja, das ist gut. Das gefällt mir mega. Und wie mir das gefällt. Aber eigentlich mache ich... Ja. Ja, genau. Blaue Tor... Bläh. Ich mag blau, aber ich habe ja den Deadlock bekommen. Den behalte ich, den Deadlock. Okay, next shit. Den blauen. Oh, Zaya-Spruch. Zeit, den Ballermann aus dem Sack zu holen. Ich habe keine Ahnung, was der Ballermann ist. Ich weiß auch nicht, aus welchem Sack du das holen willst. Vielleicht ist Zaya doch ein Mann. Confirmed. Oh, ein epischer. Nice. Geld. Alles Geld. Goldi, Gold. Das ist ein cooles Spray. Das mag ich. Ein Blue, hey. Hab ich auch. Du bist nur ein Fehler in der Matrix. Oh, diese Sombra-Einspielungen sind einfach so gut. Ich mag Sombra, weil die kann hacken. So, und die letzte Lootbox behalte ich. Pow. Okay, und doppelte. Und die letzte behalte ich. So, jetzt gucke ich mal eben, was ich hier alles bekommen habe, was ich mir nicht angeguckt habe. Hä? Achso. Oh, lol, wie viele Jubiläumssachen ich bekommen habe. Nice. Guck mal, da ist der echte Winston und da ist der Goldriller. Aber ich behalte den Hanzo. Kurzer Sprachfehler. Was habe ich für Hanzo bekommen? Spray, ach ja. Ah, das Drachenspray, das ist cool. Das nehme ich gerne. So, eventuell bin ich Hanzo Main. Warte, ich kann das mal kurz zeigen. 8 Stunden, ja. Eventuell. Aber nur ein bisschen. Torbjörn, habe ich jetzt hier? Ja, Deadlock. Oder den Chefingenieur Lindholm. Wobei ich sagen muss, dass ich glaube ich den hier schon fast cooler finde. Aber, das weiß ich noch nicht, will ich nicht nehmen. Okay, Zenyatta habe ich einen Skin bekommen. Sonjat. Ach ja, den habe ich ja bekommen. Ja. Jetzt fällt mir jetzt auf, wie krass das ist.
Ah, was nehme ich denn? Welchen denn? Ich nehme Sonjata, weil es Sonne ist, weil es warm ist. So, und jetzt zeige ich dir mal eben hier das neue Emote, was ich bekommen habe, das Tanzen. Ah, das ist einfach so gut. Ja, das gefällt mir. Hoyo. Ob ich denke? Was habe ich bekommen? Der Tod ist heute launisch. Oh. Ich habe bis jetzt noch keinen Toten gesehen. Ich denke, also bin ich. So. Mal für... Ah ja. Guck mal. Ich habe hier die beiden wohl hässlichsten Legendären bekommen. Feuerwehrfrau und Retterin Mai. Und deswegen bekomme ich jetzt noch einen Skin. Der nicht ganz hässlich ist, aber der auf jeden Fall cool ist. Hat den Stachel. Piu Piu. An ihrem Frierer. Schön cool bleiben. Ja, ja. Auf Eis gelegt gefällst du mir gleich besser. Ja, schon. Ist schon richtig so. McCree habe ich immer noch den Blackwatch Skin. Mit dem Laserpointer kann man auf jeden Fall besser zielen. Habe ich gemerkt. Das der Beduin Skin ist auch so gut. Und was habe ich noch bekommen? Kupfer, wow. Und das Emote für sie ist auch so gut. Yeah. Einfach richtig nice. Okay. Also noch kaufe ich mir keine Skins. Vielleicht bekomme ich noch coole Sachen. Was habe ich hier? Stern. Aber das Salty mag ich. Das Salty Spray. Hier mit dem. Sieht das so cool aus. Mit seiner komischen Halbmondsichel-Axt. Was auch immer. Wie er damit danst. Meine teuerste. Achilles Blondes, bitte. Alt, aber oho. Das ist mein Favorite Reinhardt-Skin. Also jetzt so von den anderen legendären. Ich finde... Oh, wie viele der hat, wusste ich gar nicht. Ich finde, die hier sind auch cool. Die Ritter. Blutroter Ritter, schwarzer Ritter. Ja, der ist okay. Ich mag den jetzt. Davon bin ich jetzt kein Fan. Steinhardt ist auch noch okay. Balderich. Den mag ich irgendwie. Der sieht richtig mächtig aus. Und Greifhardt. Der ist cool, weil der so überwuchert ist. Da steht auch immer noch der coole Text dazu. Aber der Wujing ist mal auf jeden Fall ein mega nices. Hier, Beduine. Ja. Ich weiß nicht, wen ich nehmen soll. Ich nehme Sentai. Senpai. Und Hanzo hat nämlich auch einen coolen Skin bekommen. Cyber Ninja. Naja. Und ich würde sagen, nach diesem heftigen Lootbox Opening wünsche ich dir was Schönes. Und ich würde mich freuen, wenn du weitere Videos von mir anguckst. Und wenn dir Overwatch gefällt, wenn du dir das anderen Overwatch-Videos anguckst, dann schreib mir das mal in die Kommentare, ob ich Overwatch spielen soll. Ich spiele einfach Overwatch. Muss mir nicht mal in die Kommentare schreiben. Ich spiele das einfach, weil ich Overwatch mag. Und ich würde sagen, tschüss und bis zum nächsten Mal.